So, hab mich mal doch entschieden, das, was Crockett auch benutzt hat, Crockett, sein Hobbykanal, grüße ihn rüber auf jeden Fall. Das Zeug hier aus dem Woolworth, Dekor-Unterlage für 2,50. Aber das ist eine ganze Menge. Wie gesagt, dieses Stück will ich jetzt einbauen. Es kommt aber als Zaun woanders hin, als wie man es denkt. So, dazu aber brauche ich diese gewissen Teile hier, die sogenannten schönen Streichhölzer. Habe ich mir jetzt mal drei, müssten reichen. Schön fertig gemacht, angespitzt, damit die auch schön in das Styropor rein zu stecken sind. Wird dann angeklebt, wird schwarz gemacht und ich melde mir gleich wieder. Aber, juhu. Da rollt die Eisenbahn lang, normalerweise. So, hab jetzt doch vier davon gemacht. Jetzt schon angemalt, sehen aus wie kleine Bleistifte. Ne? Cool, ey. Ja, der eine ist ein bisschen kleiner geworden. Aber müsste ausreichen. Oh, schön angeklebt hier. Die Teile. Zaunpfähle auch genannt. Jetzt können wir die eigentlich hier, wenn ich das irgendwie machen kann, schön hier reinpieken. Er hat pieken gesagt. Zack, richtig geil. Braucht man ja fast nicht mal kleben, Alter. Yeah. Come on, what's up, boy? Geil. Brauche ich ja nicht kleben. Das ist ja supi. Supi. So, letztes fehlende kleine Puzzle des Zaunes. Juhu. Kann man das überhaupt erkennen hier, was ich hier gemacht habe? Zaun praktisch über den Mauern. Damit da keiner rübersteigt. Ah, warum ist das so schräg jetzt hier? Sorry, muss so gehen. Wie gesagt, hier, das macht sich wirklich gut. Angespitzte Zaunpfähle einfach ranbringen. So wie man es im Original auch machen würde. Ja, und dann eben, so wie ich es gemacht habe, natürlich jetzt auf Augenmaß, aber man kann das auch richtig professionell abmessen, wie ihr das wollt. Oh, das sieht schon mal gut aus. Ein bisschen schrego schifo. Da ist ein bisschen, da ist mir schon mal was passiert bei dem Zaun, sag ich mal, ja. Da ist auch gut. Wunderbar. So, der Zaun ist auf jeden Fall jetzt auch dran. Ne? Oberhalb Zaun. Ja, und jetzt schauen wir mal weiter, wie sich das hier weiterentwickelt. Juhu.